Moin Stefan, liebe Grüße hier aus Bad Oldesloe, hier an diesem sonnigen Tag und blauen Himmel. Ich habe mir gerade euer Magazin gekauft, werde ich mir gleich mal ein bisschen durchlesen und durchschmökern. Ich wünsche dir auf jeden Fall heute zum Geburtstag alles Liebe und alles Gute. Feier schön, lass es dir gut gehen, gönn dir heute ein, zwei Bierchen, probt schön und wir sehen uns spätestens zum Soundcheck. Ja, mach's gut, bis spätestens zum 17.06. Walk on bis Hockenheim, böse fürs Leben. Liebe Grüße, Marcel, Snap1986.